Heute zeige ich euch das Rezept dieses leckeren Bratens auf Pflanzenbasis. Zubereitet aus natürlichen Zusätzen wie Linsen und Bohnen und mit einer richtig schmackhaften Soße noch dazu. Genau richtig für Anlässe wie Weihnachten, Ostern oder andere besondere Tage und ist eine optimale pflanzliche Alternative zu Steaks, Frikadellen und Co. Als erstes brauchen wir Tellerlinsen, die wir mindestens für eine halbe Stunde im Wasser einweichen. Die genauen Mengenangaben und die Zutatenliste findet ihr wie immer unten in der Beschreibung. Nach dem Einweichen geben wir reichlich Wasser zu den Linsen und kochen sie erstmal vor. In der Zwischenzeit schneide ich das Gemüse. Die Zwiebeln werden schön fein gehackt. Die Champignons werden geputzt oder abgepellt. Und ebenfalls fein gehackt. Und die Karotten werden grob gerieben. Nun gibst du die Hälfte der Haferflocken in einen Mixer und noch Walnusshälften dazu. Und nun werden beide Zutaten zusammen fein zerkleinert. Also so fein müssen sie dann am Ende sein. Wir brauchen noch zusätzlich frische Petersilie, die wir fein hacken. Nun beginnen wir mit der Zubereitung des Bratens. In eine große Pfanne geben wir etwas Olivenöl und Zwiebeln dazu und die Zwiebeln kurz anbraten. Ein paar Knoblauchzehen werden noch dazu gerieben und kurz mitgeschwenkt. Und danach werden die geriebenen Karotten dazugegeben und auch die Champignons. Und alles kurz anbraten. Nun werden gekochte Kidneybohnen noch dazugegeben. Und auch unsere gekochten Linsen, die ich vorher abgesiebt habe. Als Gewürze geben wir reichlich Oregano hinzu und Rauchpaprika oder normale Paprikapulver. Etwas Purbeerl, wenn ihr zu Hause habt, ansonsten nicht, und etwas Kumin. Und alles nochmal mischen. Und Sojasauce gebe ich noch dazu. Und mein Geheimtipp, ein bisschen Cola. Das ist mein Geschmacksverstärker in diesem Braten. Und etwas Essig noch dazu. Und alles nochmal mischen. Nun kommen die fein zerkleinerten Haferflocken und Walnusshälften noch dazu und alles richtig mischen. Und nun etwas Brühe hinzugeben, Gemüsebrühe selbstverständlich, das ist ja auf pflanzlicher Basis. Und etwas Pfeffer. Nun gebe ich reichlich Semmelbrösel zu der Masse oder Haferflocken, wenn ihr ganz glutenfrei das Rezept haben möchtet, so lange, bis es richtig trocken ist. Sonst wird nämlich unser Braten nicht richtig fest. So, und nun nehmen wir vom Herd. 2 Zutaten fehlen noch, und zwar Senf. Brauchen wir noch ca. 1 Esslöffel. Und noch unsere gehackte Petersilie kommt dazu. Und alles mischen. Achtet bitte darauf, dass die Masse richtig fest wird, ansonsten gebt ihr entweder etwas Semmelbrösel oder Haferflocken noch dazu. So, und nun nehmen wir einfach so eine Backform und fetten sie erstmal mit Pflanzenöl schön ein. Und geben nun unsere Masse da hinein. Und achtet bitte darauf, dass ihr mit dem Löffel oder auch mit den Händen, wenn ihr saubere Hände habt, schön flach drückt, damit das Ganze später fest wird. Und nun wird das Ganze in den Ofen gegeben und zwar vorgeheizt bei 180 Grad und circa 1 Stunde gebacken. In der Zwischenzeit bereiten wir unsere Soße zu und zwar aus der Restmasse. Versucht dazu mindestens 2 Esslöffel oder mehr Restmasse übrig zu lassen, damit ihr die Soße zubereiten könnt. Wir geben etwas Butter hinein und Salz und Tomatenmark und rühren ein wenig. Und je nachdem, was ihr bevorzugt, gebt ihr entweder Teriyaki-Soße oder Rotwein noch dazu und wieder etwas Brühe.
Wie gesagt, die genauen Zutatenmengen stehen in der Beschreibung. Und auch ein wenig Sojasauce kommt dazu. Und wieder Pfeffer nicht vergessen. Und alles rühren und fein abschmecken. Und ganz am Ende ein Lorbeerblatt hineingeben. Und Deckel schließen und ca. 15 Minuten köcheln lassen. Nach dem Kochen, also 15 Minuten, danach nehme ich das Lorbeerblatt erstmal raus aus der Soße und gebe nun die Soße wieder in mein Püriergerät und werde damit jetzt meine Soße richtig fein pürieren. Selbstverständlich könnt ihr das Ganze auch mit einem einfachen Pürierstab machen. Und so sieht die Soße am Ende aus. Ganz einfach aus der Restmasse zubereitet und unglaublich lecker. Nun ist mein veganer Braten im Ofen auch fertig gebacken. Den habe ich rausgenommen und mindestens 1 Stunde abkühlen lassen. Das ist ganz wichtig, damit er schön fest ist zum Schneiden. So wende ich das Ganze einfach mit einem Holzbrett und schneide den Braten auch darauf. Und ihr könnt sehen, wie fest er geworden ist. Schön zum Schneiden. In warmem Zustand kann es sein, dass es noch zu weich ist zum Schneiden, deshalb vorher abkühlen lassen und später kann man den immer noch erwärmen. Und so sieht mein Braten am Ende aus, schön zu erkennen mit den einzelnen Teilen wie Bohnen, Linsen und Haferflocken. Und nun kommt auf den Braten selbstverständlich meine leckere Soße noch dazu und ein richtiges Lob von meinen Kindern habe ich insbesondere für die Soße bekommen, die eigentlich sowas gar nicht ohne Soße essen. Darauf bin ich am meisten stolz. Ihr müsst diesen Braten unbedingt mit dieser Soße probieren, für alle geeignet, die eine gesunde Alternative zu Fleisch suchen und selbstverständlich für alle Veganer und Vegetarier. Zusätzlich könnt ihr diesen Braten auch backen als Alternative zu Steak und Frikadelle und aufschneiden und in der Kühltruhe aufbewahren, rausnehmen und auch in der Pfanne anbraten. So mache ich das auch manchmal. Und ich hoffe, euch gefällt dieser proteinreiche Braten auf Pflanzenbasis genauso wie meiner Familie. Viel Erfolg beim Probieren und bis zum nächsten Mal.